Eng Musikszene geteilt am Land am Moment ziemlich gut. Und das ist Hip-Hop respektive Rap-Szene. Es ist sogar so populär, dass es bis an die Fundamental gepackt wird. Chillt mehr Detailer. Wir haben einen Konkurs gemacht und da haben wir gewonnen und da haben wir den Thema, da hat man nicht so viele Themen und dann haben wir einfach den Thema geholt. Und welches Thema ist das? Armut. Wir hatten auch einen Artikel geschrieben und an unseren Artikel hatten wir überall alle guten Satz. Und wir haben uns dann den Satz geholt und wir haben so einen Reim probiert zu machen mit dem Satz. Und David hat uns auch ein bisschen geholfen. Wir haben dann an unserem Heft geschrieben. Wir haben noch ein bisschen geübt. Und, ja. Kannst du den Satz versuchen und erklären, was das bedeutet? Arm sein ist nicht gleich sich arm fühlen. Weil zum Beispiel das erreichen, den sich am Jahr immer ein neues Auto will kaufen. Und einmal an einem Jahr kann ihn sich kein Auto kaufen, da fehlt ihn sich arm, obwohl er nicht arm ist. Und wenn ein Armen sich ein Auto kann kaufen, da fehlt ihn sich wirklich gar nicht mehr arm. Okay, Julia, kannst du das? Ohne den David Galassi, Member bei der Hip-Hop-Band The Lab, wäre die ganz technische Umsetzung natürlich nicht möglich gewesen. Je veux aider les pauvres. Et quand ils ont faim, je leur offre des gaufres. Dass wir helfen, finde ich gut. Das hilft den Armen und gibt ihnen Mut. Banquier Schaf, kritigeres Leder, größer, kleiner, ein Kabreder. Anta, kennt Leid ihr Wohnung, das ist gut und es spürt ihnen viel Peng. Trop de gens pauvres sur la rue, c'est trop triste, c'est trop nul. On doit les aider, ne pas être bêtes et les inviter à notre fête. So viele Leute auf der Straße, das ist traurig, nicht zum Spaßen. Wir sollen helfen und nicht dumm sein, denn viele Leute sind zu oft allein. Das Projekt also so zustande gekommen über den Arbeitskolleg, mit dem ich zusammen arbeite, mit Chris Belardi. Sein Bruder, der Paul Belardi, den hat schon am Vorfeld Kontakt mit der SASAM. Und über den haben wir sich mit denen den Kontakt hergestellt. Sie sind noch bei uns rumgetreten und haben mir gesagt, hey, war das wieder ein cooles Projekt für das Jahr, ein Lied mit den Kindern zu machen, also gleichzeitig über die Droit d'auteur abzuklären und mit denen die ganzen Prozesse durchlaufen. Aber was hat denn nur mit dem Lied gemacht? Das ist so, das Lied wird eben abgeholt und dann wird es auf den YouTube-Channel von der SASAM draufgesetzt. Wir werden doch mit den Kindern zusammen einen Musikclip zum Lied drehen. Gucken für das natürlich einem Office Sozial, den er auch besichtigt hat, zum Thema abgeklärt wird, war 40 spielen und dann gucken wir, was da mal geschieht. Vielleicht im Radio wird es gespielt, vielleicht eben auch als Schulseite setzen. Ja, und natürlich kriegen Kinder und Eltern ein Kopie davon. Das Resultat von diesem flotten Projekt wird auch auf unserer Antenne gesehen, sobald es dann soweit ist.